Schnarchen, das nächtliche Konzert, das niemand bestellt hat. Wusstest du, dass viele Dinge, die man über Schnarchen glaubt, überhaupt nicht stimmen? Heute geht es um die 5 Mythen, die sich immer noch sehr hartnäckig halten, die aber viele glauben und deswegen ihr Schnarchproblem nicht in den Griff bekommen. Damit es dir nicht so geht, habe ich dieses Video für dich gemacht. Los geht's! Mythos 1. Je lauter das Schnarchen, desto gefährlicher. Dieser Irrtum hält sich hartnäckig. Viele denken, wenn jemand laut schnarcht, ist das ein Zeichen für eine schwere Schlafapnoe. Doch Studien zeigen, die Lautstärke sagt nichts über die Schwere der Atemstörung aus. Schnarchen entsteht, wenn Luft durch verengte Atemwege strömt und das Gewebe im Rachen vibriert. Bei der Schlafapnoe kommt es dagegen zu Atemstillständen, also kompletten Pausen der Atmung. Und die können auch bei sehr leisen Schnarchern auftreten. Das typische Warnsignal für eine gefährliche Schlafapnoe ist nicht gleichmäßiges lautes Sägen, sondern ein unregelmäßiger Rhythmus. Lautes Schnarchen, gefolgt von einer plötzlichen, unheimlichen Stille, dem Atemaussetzer und dann einem lauten, nach Luft japsenden Geräusch. Dieses Muster, egal wie laut, ist ein dringendes Alarmsignal. Das heißt, nicht die Lautstärke macht die Gefahr, sondern die Atemaussetzer. Und die hört man oft kaum. Mythos 2. Schnarchen ist eine reine Alterserscheinung. Ja, mit dem Alter nimmt Schnarchen zu. Aber es ist keine reine Alterserscheinung. Der Grund liegt in der Muskelspannung. Im Schlaf erschlaffen die Muskeln im Rachenraum und mit zunehmendem Alter werden sie weniger straff. Aber auch junge Menschen schnarchen, wenn diese Muskeln schwach oder anatomisch ungünstig sind. Schnarchen hat also mehr mit Anatomie und Muskelkontrolle zu tun als mit dem Geburtsdatum. Mythos 3. Schnarchen ist angeboren. Viele denken, Schnarchen sei einfach angeboren. In meiner Familie schnarcht jeder, also kann ich sowieso nichts dagegen tun. Das hört man oft. Klingt logisch, aber so einfach ist es nicht. Tatsächlich spielen in der Tat genetische Faktoren eine Rolle. Enge Atemwege, ein längeres Gaumensegel oder eine kurze Halslänge können vererbt werden und erhöhen das Risiko, dass man nachts krachende Geräusche macht. Doch das allein entscheidet nicht darüber, ob man schnarcht oder wie stark man schnarcht. Lebensstil, Schlafposition, Gewicht, Alkohol oder Rauchen haben einen mindestens genauso großen Einfluss. Das bedeutet, auch wenn deine Eltern oder Geschwister stark schnarchen, heißt das nicht, dass du machtlos bist. Mit gezieltem Training der Rachenmuskulatur, der richtigen Schlafposition oder medizinischen Hilfen lässt sich das Schnarchen oft deutlich reduzieren. Kurz gesagt, Schnarchen ist kein Schicksal, das man einfach erbt. Es ist das Zusammenspiel von körperlicher Veranlagung und Lebensstil. Wer etwas dagegen tun möchte, kann das, auch wenn die Familie vielleicht schon seit Generationen schnarcht. Mythos 4. Sport und Fitness haben keinen Einfluss aufs Schnarchen. Viele trennen Schlafprobleme strikt von Fitness. Dabei gibt es eine enge Verbindung zwischen Körperfett, Muskeltonus und Atemwegsweite. Fettgewebe im Nacken oder am Zungengrund kann die Atemwege verengern, besonders im Liegen. Regelmäßige Bewegung, gesunde Ernährung und gezieltes Training reduzieren also nicht nur das Gewicht, sondern verbessern auch die Muskelspannung im Rachenraum. Neuere Studien zeigen sogar, bestimmte Atemübungen und Gesangstraining können die Muskulatur im Rachen und Gaumen deutlich stärken und so das Schnarchen signifikant reduzieren. Wir haben dazu zu solchen Übungen auch ein Video gemacht, das habe ich dir oben einmal verlinkt. Mythos 5. Schnarchen ist ein Zeichen für tiefen Schlaf. Das hört man oft. Der schläft so tief, der schnarcht schön. Aber das Gegenteil ist der Fall. Schnarchen ist erstmal nur ein Zeichen dafür, dass die Luft nicht ungestört fließt und dies Rachen- oder Gaumengewebe in Vibration bringt. Während einfaches Schnarchen den Schlaf nicht zwangsläufig stört, verhindert es bei einer Schlafapnoe mit Atemaussetzern sogar die wichtigen Tiefschlafphasen. Der Körper wird nämlich durch die Atemaussetzer immer wieder aufgeweckt. Kurz gesagt, Schnarchen ist kein Zeichen für tiefen Schlaf. Echter, erholsamer Schlaf ist still. Mein Fazit nach diesen 5 Mythen.
Schnarchen ist kein reines Schlafgeräusch, sondern ein komplexes Zusammenspiel aus Anatomie, Lebensstil und Muskelsteuerung. Wer die Ursachen versteht, kann gezielt dagegen etwas tun, statt sich mit Mythen abzufinden. Wenn du wissen willst, welche Therapieformen wissenschaftlich belegt wirklich hilfreich sind, dann abonniere unseren Kanal. Wir machen dazu immer eine ganze Reihe von Videos. Danke fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal.